Willkommen beim Lightspeed Restaurant Video-Leitfaden Erste Schritte für K-Series. Wir helfen Ihnen gerne bei der Einrichtung Ihrer POS-Hardware. In diesem Video behandeln wir 3 wichtige Hardware-Teile, die in den meisten Unternehmen täglich verwendet werden: Drucker, Kassenschubladen und Zahlungsterminals. Wir gehen auf die grundlegenden Schritte zur physischen Einrichtung jedes Geräts ein und zeigen Ihnen anschließend, wie Sie es mit Lightspeed Restaurant verbinden. Es gibt verschiedene Modelle, die mit Lightspeed funktionieren. Die Einrichtungsschritte können also je nach Ihrer Hardware-Version variieren. Wenn Sie ausführlichere Hilfe benötigen, finden Sie in unserem Hilfezentrum schriftliche Einrichtungsanleitungen für unterstützte Modelle oder Sie können die Dokumentation des Herstellers befolgen. Doch bevor Sie mit der Einrichtung Ihrer Hardware beginnen, müssen Sie zunächst einige Dinge erledigen. Stellen Sie zunächst sicher, dass Ihr Unternehmen über eine zuverlässige Netzwerk- und Internetverbindung verfügt. So kann Ihre Hardware mit Ihrer Kasse und Ihre Kasse mit dem Backoffice kommunizieren. Sie sollten mindestens einen dedizierten Router für Ihre Lightspeed-Hardware haben, damit alle Ihre Lightspeed-Geräte mit einem Netzwerk verbunden sind, das nur für Sie reserviert ist. Es gibt noch weitere bewährte Methoden, die Sie befolgen sollten, um Ihr Netzwerk für Lightspeed Restaurant zu optimieren. Suchen Sie daher in der Beschreibung unten nach einem Link zu unserem Hilfeartikel zu diesem Thema. Schalten Sie außerdem Ihr iPad ein und schließen Sie die Ersteinrichtung ab, bevor Sie Ihre Hardware installieren. In einem anderen Video sprechen wir ausführlicher über die Einrichtung Ihres iPads. Stellen Sie vorerst jedoch sicher, dass es eingeschaltet ist. Lassen Sie uns nun über die Hardware sprechen und mit Druckern beginnen. Erste Schritte. Schließen Sie Ihren Drucker an eine Steckdose an. Legen Sie das Papier in der für Ihr Modell erforderlichen korrekten Ausrichtung ein. Und wenn Sie einen Impact-Drucker verwenden, installieren Sie das Farband. Sie müssen den Drucker je nach Verbindungstyp auch an Ihr Netzwerk oder an eine Kasse anschließen. Wenn Sie einen LAN- oder USB-Drucker verwenden, müssen Sie dies unbedingt tun, bevor Sie den Drucker einschalten. Wenn Sie jedoch ein Bluetooth- oder WLAN-Modell haben, konfigurieren Sie die Netzwerkeinstellungen nach dem Einschalten. LAN-Modell verwenden ein Ethernet-Kabel für die Verbindung mit Ihrem Router. USB-Modelle werden über ein USB-Kabel direkt mit Ihrem iPad verbunden. Bluetooth-Modelle werden über die Einstellungen Ihres iPads gekoppelt, nachdem Sie sie in den Kopplungsmodus versetzt haben. Anthervo, LAND, Rucker verwenden normalerweise eine spezielle App oder ein spezielles Protokoll, um eine Verbindung mit Ihrem Netzwerk herzustellen. Nachdem Ihr Drucker physisch installiert ist, müssen Sie ihn zum Backoffice hinzufügen, um mit der Einrichtung fortzufahren. Melden Sie sich im Backoffice an, gehen Sie in der Seitenleiste zu Hardware und wählen Sie Drucker. Klicken Sie anschließend auf Drucker hinzufügen. Geben Sie für den Drucker einen aussagekräftigen Namen ein, etwa Bestellbondrucker Kasse Nummer 2 oder Bestellbondrucker Grill. Wählen Sie dann das Modell Ihres Druckers aus dem Dropdown-Menü-Treiber aus. Das von Ihnen gewählte Modell bestimmt, welche wichtigeren Informationen zum Hinzufügen des Druckers erforderlich sind. Wenn Sie beispielsweise einen LAN- oder WLAN-Rucker verwenden, müssen Sie dessen IP-Adresse oder Hardware-Adresse eingeben. Sie finden diese Informationen, indem Sie eine Selbsttestseite vom Drucker ausdrucken. So drucken Sie eine Selbsttestzeit, schalten Sie den Drucker aus, halten Sie die Einschalt- und die Papierzugabe-Taste gedrückt und lassen Sie sie los, wenn der Druckvorgang beginnt. Wenn das nicht funktioniert, lesen Sie im Handbuch Ihres Druckers nach, welche Schritte erforderlich sind. Auf dem Selbsterstaudruck finden Sie die IP-Adresse und die MAC-Adresse des Druckers. Die MAC-Adresse wird von Lightspeed als Hardware-Adresse bezeichnet. Geben Sie im Backoffice die IP-Adresse oder die Hardware-Adresse des Druckers in das entsprechende Feld ein. Geben Sie im Backoffice die IP-Adresse oder die Hardware-Adresse des Druckers in das entsprechende Feld ein. Die Verwendung der IP-Adresse ist zuverlässiger, aber nur, wenn Sie wissen, wie Sie die richtigen Vorkehrungen treffen, um IP-Konflikte in Ihrem Netzwerk zu vermeiden. Die Einrichtung der MAC-Adresse ist viel einfacher, da Sie keine zusätzlichen Schritte ausführen müssen, aber sie ist nur bei bestimmten Druckern verfügbar. Klicken Sie auf Drucker hinzufügen, um das Hinzufügen Ihres Druckers abzuschließen. Als nächstes richten wir Ihre Kassenschublade ein. Wenn Sie Ihre Kassenschublade manuell mit dem Schlüssel öffnen möchten, stellen Sie die Schublade einfach auf eine Arbeitsplatte. Wenn Sie jedoch möchten, dass sich die Kassenschublade automatisch von der Kasse aus öffnen lässt, müssen Sie sie an einen Quittungsdrucker anschließen. Stecken Sie dazu das dickere Ende des mit der Kassenschublade mitgelieferten Kabels in den Anschluss an der Unterseite der Schublade.
Das dünnere Ende stecken Sie in Ihren Quittungsdrucker. Stellen Sie sicher, dass sich die Schubladenverriegelung in der vertikalen Position befindet, sodass die Schublade für das automatische Öffnen entriegelt ist. Anschließend müssen Sie die Kassenschublade zu Ihrem Backoffice hinzufügen, um die Schubladenverfolgung und das automatische Öffnen zu aktivieren. Beachten Sie, dass eine einmal erstellte Kassenschublade nicht mehr gelöscht werden kann. Melden Sie sich im Backoffice an und klicken Sie in der Seitenleiste auf Hardware. Und dann auf Kassenschubladen. Wählen Sie Neue Kassenschublade erstellen. Geben Sie zur Identifizierung der Kassenschublade einen Namen ein. Zum Beispiel Kassenschubladen Kasse Nummer 2. Als nächstes stellen Sie die Zählung auf aktiviert, deaktiviert oder verbindlich ein. Geben Sie den anfänglichen Bargeldbetrag für jede Schicht ein und wählen Sie aus, ob der Kassenschublade bargeldlose Zahlungen zugewiesen werden können. Wählen Sie im Abschnitt Kassenschublade den Drucker aus, den Sie mit der Schublade verbunden haben. Außerdem werden Ihnen einige Optionen für Benutzergruppen und Hardwareberechtigungen angezeigt. Wenn Sie Ihre Konfiguration kennen, können Sie sie jetzt auswählen. Wenn nicht, lassen Sie das Feld leer. Sie können diese Berechtigungen später jederzeit bearbeiten. Wir werden in anderen Erste-Schritte-Videos noch einmal näher auf diese Verbindungen eingehen, wenn wir über Kassen und Benutzergruppen sprechen. Klicken Sie abschließend auf Speichern, um den Kassenbestand zu erstellen. Lassen Sie uns abschließend über die Einrichtung Ihres Lightspeed Payments Zahlungsterminals sprechen. Es ist wichtig, dass Sie nur das von Lightspeed gelieferte Terminal verwenden, da jedes Terminal, das von einem Dritten bezogen wird, möglicherweise nicht richtig für Ihr Konto konfiguriert ist und ein Sicherheitsrisiko darstellen kann. Um mit der Einrichtung Ihres Terminals zu beginnen, müssen Sie es möglicherweise vor dem Einschalten zum Aufladen an eine Steckdose anschließen. Abhängig von Ihrem Modell müssen Sie möglicherweise auch eine Papierrolle einlegen, den Anweisungen auf dem Bildschirm des Terminals folgen, um es mit dem WLAN zu verbinden, oder andere physische Einrichtungsschritte abschließen. Wenn Ihr Terminal eingeschaltet ist, müssen Sie es mit Lightspeed Payments koppeln und einer Kasse oder einer Zahlungsmethode zuweisen. In der Beschreibung weiter unten finden Sie einen Link zu einer separaten Video-Wiedergabeliste, die Sie durch diesen Vorgang sowie durch den gesamten Einrichtungsprozess für Ihr spezifisches Zahlungsterminal führt. Natürlich gibt es noch weitere Hardware-Typen als die 3, die wir in diesem Video besprochen haben. Möglicherweise richten Sie auch einen Barcode-Scanner, ein Bestelldisplay, ein Küchendisplay, Kitchen-Display-System, KDS oder andere Hardware ein, die Sie bei Lightspeed gekauft haben. Ressourcen zum Einrichten dieser Geräte finden Sie in unserem Hilfezentrum oder über die Links in der Beschreibung weiter unten. Und das ist unser Startleitfaden zum Einrichten Ihrer Hardware. Wenn Sie in der Zwischenzeit Fragen haben, besuchen Sie einfach unser K-Series Hilfezentrum.